Hallo und willkommen zu unserer Serie Mein Laptop von innen. Hier möchte ich euch in einem schnellen Überblick zeigen, wie ihr den Akku tauscht und wie ihr an die wichtigsten Komponenten herankommt, wie SSD, RAM, Lüfter. Ich zeige euch dabei das Innenleben des Laptops. Ich zeige euch auch, was es an Tipps und Tricks noch gibt, was ihr vielleicht beachten müsst. Und dass es im Grunde genommen nicht so schwer ist, einen Laptop aufzuschrauben und an die einzelnen Komponenten heranzukommen. Legen wir los. So, wir haben hier einen Lenovo aus der V-Serie, und zwar ein V110. Und ich zeige euch auch gleich, wo ihr die genaue Modellnummer finden könnt. Aber zuallererst stellen wir mal sicher, dass das Ladekabel vom Notebook getrennt ist. Die genaue Modellnummer finden wir bei diesem Gerät auf der Rückseite. Ziemlich klein geschrieben hier oben. Und da sehen wir die genaue Modellnummer, mit der ihr auch die Ersatzteile sehr einfach bei uns im Shop findet. So, um das Laptop jetzt zu öffnen, muss man diese Schrauben hier lösen. Ich blende euch die auch im Bild ein. Wobei diese Schraube hier das Laufwerk hält, was wir dann auch rausnehmen müssen. Ich habe dafür ein Universalwerkzeugset benutzt. Das sind die gängigsten Aufsätze und auch Schrauben mit dabei, sehr praktisch. Ich verlinke euch das auch in der Videobeschreibung, falls ihr da Interesse habt. Ja, und als Aufsatz nehme ich hier einen Kreuzschraubendreher, und zwar einen PH0. Und bevor wir jetzt ans Öffnen gehen, wie gesagt, diese Schraube hält das Laufwerk. Das nehmen wir jetzt erstmal raus. Und ja, in dem Fall sind unter dem Laufwerk keine weiteren Schrauben mehr, auch wenn die Vorrichtung dafür quasi da ist. So, dann wollen wir mal schauen, wo genau das Gehäuse eigentlich mit der Gehäuseunterseite verbunden ist. Denn da müssen wir dann rein, um es aufzuhebeln. Und hier zum Beispiel kann man das sehr gut sehen. Zum Aufmachen des Gerätes benutze ich hier einen dünnen, flachen Metallgegenstand. Und dann schaue ich mal, wo ich am besten reinkomme, um eine Öffnung zu kriegen. In dem Fall fange ich jetzt mal auf der Geräterückseite an. Und dann versuche ich, die Gehäuseunterseite ein bisschen nach oben zu hebeln. Mit ein bisschen Wackeln und hin und her rutschen funktioniert das immer ganz gut. Und ja, das laute Knacken gehört dazu. Das ist einfach, wenn die Unterseite aus den Einraststellen gelöst wird. Dann knackt und knirscht das manchmal, das ist aber normal. Da braucht man keine Angst zu haben, was kaputt zu machen. Wenn es irgendwie gar nicht geht, dann nicht mit Gewalt. Lieber nochmal schauen, ob alle Schrauben raus sind oder ob man da vielleicht vergessen hat, eine zu lösen. Und ja, dann kann man eigentlich auch schon mit der Hand meistens drunter fassen und das mit ein bisschen Rütteln und hin und her bewegen einfach abziehen. So, jetzt da wir die Unterseite gelöst haben, könnt ihr sie auch mal von innen sehen. Und so sieht dann das Gerät von innen aus. Gut, bevor wir jetzt irgendetwas weiteres machen, trennen wir aber auf jeden Fall erst einmal den Akku vom Mainboard, dass das Gerät auch wirklich keinen Strom mehr hat. Und den Akku sehen wir hier. Und da läuft das Kabel und der Stecker zum Mainboard. Das Kabel kann man entweder seitlich greifen und rausziehen. Wenn das ein bisschen fester sitzt, so wie hier, kann man das aber auch am Kabelbund einfach greifen und dann rausziehen. Um den RAM-Riegel, der hier ist, auszutauschen, muss man eigentlich nur diese beiden Klammern an der Seite so ein bisschen nach außen schieben. Dann springt er einem förmlich entgegen. Man kann den dann einfach rausnehmen und austauschen. Beim Wiedereinbau steckt man den einfach genauso wieder rein und drückt den nach unten, bis die Klammern wieder einrasten. Hier sehen wir die 2,5 Zoll HDD
Und die ist jetzt hier in so einem Gehäuse mit Abdeckung drin. Und ja, in dem Fall ist auf der Schraube, die das Gehäuse hält, noch so ein kleiner Aufkleber drauf. Wenn man den wegmacht, kann man an die Schraube dran und damit kann man das gesamte Gehäuse lösen. Das Kabel hier sollte man auch vorher noch entfernen, damit man es nicht abreißt. Das ist hier hinten mit so einem Kippstecker verbunden. Da zeige ich auch gleich noch, wie das geht. Und dann kann man die einfach von dem SATA-Stecker nach hinten rausziehen. Der Kippstecker funktioniert eben so, dass man den nach oben klappt. Dann erst wird das Kabel freigegeben. Das kann man dann einfach rausziehen, ein bisschen abtrennen von dem geklebten und dann am Ende bis zu der Linie hier wieder in den Stecker rein und ja, dann umklappen und fertig. Hier seht ihr auch nochmal die Schrauben, die die HDD im Gehäuse halten. Das heißt, wenn man das Gehäuse ausgebaut hat, muss man die hier lösen, um die HDD zu tauschen oder einzubauen. Gut, um den Akku zu tauschen, muss man diese Schrauben hier lösen. Das mache ich jetzt im Schnelldurchlauf. Und danach kann man den Akku nach hinten abziehen. Der klemmt manchmal ein bisschen und sitzt ziemlich fest. Und ja, da kann man entweder einfach das ein bisschen kräftiger machen oder man nimmt sich eine Hilfe. So wie ich das jetzt hier mache. Und ja, ich hebel den jetzt einfach, hier kann man das ganz gut sehen, ein bisschen nach hinten weg, dass der ja, freigegeben wird. Und dann kann man den ganz einfach nach hinten hin abziehen. Manchmal ein bisschen sperrig, aber da macht man auch nichts kaputt. Einfach ein bisschen friemeln, bis er draußen ist. Den Lüfter kann man bei diesem Modell nur zusammen mit dem Heatsink tauschen. Dafür muss man diese Schrauben hier am Heatsink selber lösen. Und dann noch das Kabel vom Lüfter trennen. Und da die Kabel da so dünn sind, würde ich da nicht dran ziehen, sondern eher versuchen, den Stecker direkt zu greifen und rauszuziehen. Da kann man den seitlich greifen und dann mit ein bisschen Rütteln hin und her bewegen, dann rausziehen. Dann kann man den Lüfter als Einheit mit dem Heatsink zusammen aus dem Gehäuse nehmen und umgekehrt wieder einbauen. Die Wärmeleitpaste ist in dem Fall beim neuen Lüfter mit dabei. So, den Akku schieben wir hier in die Führung, bis der einrastet. Man hört das auch akustisch sehr gut. Dann müssen natürlich noch die Schrauben wieder rein. Und ganz, ganz wichtig, am Ende natürlich nicht vergessen, auch das Kabel wieder zu verbinden, damit das Laptop dann auch wieder Strom bekommt. Ja, und da einfach darauf achten, dass der wirklich richtig drin sitzt. So, die Gehäuseunterseite wird jetzt einfach wieder drauf gedrückt. Und ja, da kann man ruhig ein bisschen kräftig alle Stellen wirklich zudrücken, auch in der Mitte. Man hört das auch immer sehr gut, wie alles wieder einrastet. Ich gehe dann am Ende auch immer einmal um das Gerät herum und schaue, dass wirklich nirgendwo mehr eine Öffnung zu sehen ist. Dann schieben wir das Laufwerk wieder rein. Ja, und dann einfach wieder zuschrauben. Und ja, so schnell ging das. So, das war es auch schon wieder für dieses Modell. Wenn ihr noch Fragen oder Anregungen habt, lasst uns gerne einen Kommentar da. Und ja, ich hoffe, das Video hat euch weitergeholfen und ich wünsche euch viel Spaß beim Schrauben. Bis zum nächsten Mal. Ciao.